Hallo ihr Süßen. Ich bin Miss Elli, die kleine Singer-Songwriter mit Herz und ich habe einen Song dabei. Mit dem Song habe ich vor einiger Zeit mal so einen Singer-Songwriter-Slam gewonnen. Und dann gab es am nächsten Tag einen Zeitungsbericht und da schrieb der Schreiberling, dass er den Abend ganz schön gefunden hätte, aber nicht verstehen würde, warum ein solch sexistischer Song den ersten Platz macht. Und dann war ich ein bisschen verwundert, aber ich habe mich nicht unterkriegen lassen. Ich habe erst mal recherchiert, in was für eine Schublade ich da jetzt gesteckt wurde, die musikalische Sexismus-Schublade. Und siehe da, außer mir sitzen da nur Männer drin. Unter anderem Cool Savas. Der hat einen Song geschrieben, der heißt Lutsch mein Schwanz. Da heißt es Bitch-Fresse, bevor ich dir den Sack in den Mund presse. Dann sitzt da noch Eminem, der hat geschrieben Blute, Schlampe, Blute. Dann gibt es noch Capital Bra. Jetzt wird Deutschraps Mutter gefickt. Capital Bra ist jetzt hier A. Wer will Beef Bra? Wir ficken eure Mütter, ja. Und alle Bitches tanzen. Ich lasse die Bitches tanzen. Und hole ich meinen Steifen raus. Da kriegt die Schlampe gerne Gänsehaut. Schlampe! Bring mir Panna Cotta! Warum sagt ihr Wu? So furchtbar sitze ich mit diesen Kollegen in dieser Schublade mit meinem Song und sorge für Gleichberechtigung. Ich habe einen Song geschrieben über einen oberkörperfreien Schrebergärtner. Der heißt Du bist wunderschön. Los geht's. Bist heute oberkörperfrei. Jetzt weiß ich nicht mehr, wie ich heiß. Mir schwitzen die Hände, mir schlockern die Beine. Ich steh vor dir und starr dich an. Versteh nicht, wie man so viel Kraft haben kann. Deine Brüste sind größer als meine. Mitmachstelle. Dein Körper erstrahlt im Sonnenlicht. Das achte Weltwunder bist du für mich. Du mischst in aller Ruhe das Gras. Und fährst durch dein Haar und lächelst mich an. Hoff, du merkst nicht, dass ich nicht wegsehen kann. Tu so, als tue ich irgendwas. Wo seid ihr? Dein Körper erstrahlt im Sonnenlicht. Das hatten wir schon, ne? Na, fuck. Ja, der war so heiß. Ich kann's durcheinander. Du bist so schön, ich kann nicht mehr. Ich schau dir sabbernd hinterher. Und schärme mich dann ein bisschen vor dir. Dein Blick sagt mehr als nötig wär. Du bist irritiert und das sogar sehr. Doch ich kann nichts dafür. Ich kann nicht, denn du bist wunderschön. Bist wunderschön, bist wunderschön. Mein Gott, bist du schön. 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 Oh. Oh. Hast zur Begrüßung mich dann berührt, hast es nicht gewollt, doch mich ganz schön verführt. Ich kann kaum noch atmen, bin kurz vorm Ersticken. Was du so redest, das ist nicht so schlau, doch du bist ein Mann und ich eine Frau, brauchen nicht reden können, einfach nur von dir Fotos machen gehen. Oh, denn du bist wunderschön, bist wunderschön, bist wunderschön. Mein Gott bist du schön, mein Gott bist du schön. Mein Gott bist du schön, mein Gott bist du schön. Oh, mein Gott seid ihr schön. Oh, mein Gott bist du schön. Danke dir.